Servus, ich habe die Ehre, der Andreas Schleicher hat ein neues Album heraus. Hirn, Herz, Hose, da ist es. Herz, Hirn, Hose. Ach so rum, siehst? Wenn man keinen Hirn hört, hat man auch kein Herz oder andersrum. Kein Herz, kein Hirn. Also nochmal, Herz, Hirn, Hose. So ist das. Von Andreas Schleicher hört drumerein. Massive. Yes. Ciao. Und geht auch zum Konzert. Wann hast du ein Konzert? Nächste Woche Samstag. Nächste Woche Samstag. Wo? In Wuppertal. In Wuppertal. Andreas Schleicher. Neues Album. Herz, Hirn, Hose. Yes. Dobrze. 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 Aber dabei so schön, schön, schön. Nur alles halb so schnell. Ha, ha. So schön, so schön. Ha, ha.